Grüezi miteinander zu einer Special-Episode Spreidifahrt. Wuhu! Wir sind da auf einem ganz neuen Pfad. Wir haben das neue FIFA World Cup Brasil 2014 Special Edition am Start. Ja, dabei sind wie immer unser Knot, unser Chris Maradona und dann haben wir zwei Special Guests. Unerreichte FIFA-Talent, Legende. Zum einen haben wir den Markus. Der Markus, kann man dazu sagen, er ist eigentlich ein riesen Talent im FIFA, hat aber schon sehr lange nicht mehr gespielt und das ist jetzt das erste Mal, wo er wieder spielt seit 2 Monaten. Was? Nicht? 2 Jahre. 2 Jahre. Von dem her, ja, seht ihr schon, was euch erwartet beim Markus eigentlich. Dann haben wir noch unseren Special Guest. Moment schon, er hat gerade Bier im Maul. Jetzt hat er abgeschluckt, der Dani! Der Dani ist ein riesen FIFA-Spieler. Er hat Erfahrung seit dem FIFA 1974 ist er dabei, ist er am Start. Und wie lange hast du schon nicht mehr gespielt, Dani? Halbes Jahr. Halbes Jahr, okay. Also, jetzt machen wir vorwärts. Wir haben da die erste Partie, heute 12. Juni, Brasilien gegen Kroatien. Wir haben das schon vorgängig ausgelost. Brasilien spielt der Dani und der Markus und Kroatien spiele ich und der Knot. Und wie schon bei unserem ersten Video erklärt, der Schultes hat einen Tipp abgegeben, den er uns natürlich nicht verraten darf. Wenn der Tipp richtig ist, dann hat er drei zusätzliche Punkte im Ranking. Ja. Ein gratis Auto. Außerdem, das sieht hure schön aus, das FIFA, oder? Wir haben da noch ein bisschen Geografie-Lesson eingebaut. Da haben wir das schöne Brasilien und das. Was muss ich drücken, zum Weitergehen? Könnt ihr mal X drücken? Ja, genau. Da haben wir Kroatien. Oder wie man so schön sagt auf Kroatisch? Hrvatska. Hrvatska. Also, weiter geht's. Jetzt hoffe ich, dass wir noch Stadion können auswählen können. Oh, schau, sogar die Flugdistanz gibt's an. Ja. Ja, was sollen wir? Was ist echt? Was willst du für eine Farbe? Schätze. Wir sind heim. Das machen wir. Ich kann Nein. schon da. Wo willst du? Das ist gut. Nein. Willst du das? Hä? Ja. Ja. Ist gut. Ist gut. Können wir auch den haben? Ist das gut für Wir euch? sind die Geilen. Die Geilen. Wir sind die Karierten. Die Kleinkarierten. Okay. Müssen wir das nicht auf Hochdeutsch machen oder auf Englisch? Nein. X, oder? Ja, kannst schon auf Englisch und Deutsch. Ist gut. Ist bereit. Geil, wäre auf Kroatisch und auf Brasilianisch. Schau, jetzt können wir da Spieleinstellungen. Schau, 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 schau. Fuck, in welchem Stadion sind wir? Sao Paulo. Sao Paulo sind wir. Ja. Sao Paulo. Schau da, Sao Paulo. Schiedsrichter, nimm irgendeinen huren Wichser. Der Ölsardinenfresser. Ja, der ist gut. Das ist ein guter Ist Name. das rassistisch? Halbzeit. Nein, ist gut. Also das darf man schon sagen. Ölsardinenfresser, Schweizer sind ja Käsefresser, Kroaten sind Palatschinken. Nein, die sind Österreich. Oh, Palatschinken. Chicken. Kroaten sind doch Cevapcici-Fresser. Das auch. Nein. Was sind Brasilianer? Ah, Zweifel. Nein, da kann ich sagen. Wieso auch? Zweifel hat neue Chips im Fall. Mit Brasilien Du drauf. hast? Ja, die sind erst gerade rausgekommen. Also, sind wir ready? Sie sind erst gerade rausgekommen, ja, aber die sind Könnten wir uns noch ein Spiel? So, komm jetzt. Ah, es kommt die Aufstellung. Scheißegal, jetzt haben wir keine Zeit. Zu viel geschnurrt. Ja. Auf geht's. Oh, look. Die meisten haben jetzt schon wieder abgeschaltet. Ja, wahrscheinlich, ja. Scheiße. Schau mal. Aber wir müssen Aber das ist erst noch im Bau, hast du gesehen? Ist immer noch im Bau. Sind alle Stadien noch im Bau? Jetzt müssen wir gegen Töckel spielen oder Ja. gegen Was ist das? Scarre? Bronze-Level. Bin ich schon? Hat schon angefangen? Ui, schön gewesen, Knut. Ah, schau jetzt, das müssen wir jetzt natürlich, das dürfen wir nicht vergessen. Kann nicht jemand irgendwie drücken? Müssen wir das machen? Ja, keine Ahnung. Ah, Starttaste drücken. Schau jetzt müssen wir vielleicht noch schnell erwähnen, wer welche Farbe hat. Ich weiss leider nicht. Ich bin grün. Der Knot ist grün. Oder Oh, rot? schau mal. Nein, ich bin rot. Schön gibt es keinen. So. Schau mal, hure schön. Bitte kein Büro. So schießt das. Ja, Es ist ein bisschen das wie in Coimbra, nicht? Wo wir waren. Oh, hallo. Ganz geile. Denk nicht mal die geile Karte, die schon schneit. Ja, schon. Das ist echt eine geile Karte. Ja, gut. Nationalhymne leider nicht eingepackt. Ah, unser Trainer. Ist das der Köbi Kuhn? Wieso geht es da eigentlich nicht weiter? Kann man da nicht weiterdrücken? Müssen alle echt einverstanden sein? Start drücken. Ja, der X oder so. Der National Anthem. Oh, schau, der ist noch nicht. Schön. Was ist, wenn ihr X drückt oder Start oder so? Also ich habe jetzt Start gedrückt und X habe ich gedrückt. Ich auch, ich drücke alles, glaube ich. Aber gibt es auch wieder die, die T-Shirt lupfen? Oder weißt du, irgendwie Flitzer? ein Flitzer oder so? Das wäre geil. Das passiert uns jedes Mal. Ich hoffe nicht, Daniel, du hast den Start schon alles gedrückt. Schweizer Kreuz schon so halb drin. Gell? Ja, ist klar. Ja, die meisten sind Brümmitsch und so, ja. Ja. Daniel, hast du den Start gedrückt? X? Das ist nicht wahr, dass das nicht Gut, kannst jetzt abschauen. gehen alle schon heim. Oh, das muss doch nicht. Gut, das ist. Drück mal Start. Drück mal all Start. Ja, Drück mal all X. All Kreis. All Dreieck. Ey, nein, nein, das darf nicht wahr sein. Du musst das wir müssen immer schauen, wo das Ziel ist. Gut, dann tun wir halt die Aufstellung lesen. Julio César, Dani Alves, dann. Ja, fix. Jetzt geht's, oder? Ja, jetzt geht's. Oder nicht? Nein. Ja gut. Ja, aber das müssen wir dann fast forward, weil ich glaube, wo ist der Drmic? Bei Schweiz. Der Rakitic, ich kennt ihn ja. Ich verstehe ihn schon, aber... Petric? Nein, ist nicht aufgeboten. Der Ölic. Nein, das ist jetzt... Oh, schau jetzt! Also stopp! Oh. Moment, jetzt müssen wir Was ist zuerst... jetzt? Aber ich kann im Fall jetzt nicht Start drücken. Aber hast du gesehen, der Scheissrasen, Wo hast du jetzt gedrückt? Schau, jetzt habe ich eben schnell schauen, Einstellungen. Grundstraße. Ja, ich bin. Aber so, das ist Ich gar weiss, nicht ich grün. bin. Aha. Also ich bin grün, Jaco grün, Ich bin gelb. Markus ist gelb, Dani ist blau, ich bin grün. Also, Der Knoten ist Ich bin rot. türkisch. Knoten ist rot. Türkisch. Ich Also. bin geil. Also los. Was bin ich jetzt? Ich bin der Geil. Schau da, ich laufe heim. Das ist- Oh, schön. Los geht's. Oh. Ui. Ui. Da sieht man schon ganz Das ist wieder klar. ganz anders. Ich kann da, Du hast einfach schon Monate nicht mehr gespielt. Du bist- nichts anderes. Wo bin ich? Der Geil. Ja, wo ist aber langsam. Oh. Schon gut, schon gut. Ein bisschen Ego. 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 Nein, nein, kein Pass. Nein! Nein! Nein, ui! Schier knapp. Ich sehe sogar gar nicht mehr sagen. Schier am Grün geschossen. Die hättest du müssen rein. Ja, Bruder. Also ey, nach 2 Jahren. Ja. Wir müssen vielleicht noch sagen, das Game spielen wir das erste Mal, wir haben es nicht einmal ausprobiert zuerst. Ja, ich habe gegeben. Gut jetzt. Ja, sorry. Aha. Oh, Was machst du? Nein, was machst du? Ja, schießen. Auf welche Seite spielen wir? Wir müssen links. Ah, ja. Wie viel ist Halbzeit? 4 Minuten? Ja, 4 Minuten. Oscar. Nein. Schöner Torhüter. Durchfall der Torhüter. So, jetzt, wir lassen uns da gerade ein bisschen, hä? Oh. Ja, ich wäre eh Offside gewesen wahrscheinlich. Ja. Ist ein bisschen dunkel da in dem Bereich. Ah, du Hurentante, hä? Hure Selbstvertrauen. So. Oh. Aber irgendwie laufen die so langsam. Die sind irgendwie noch nicht so fit. Ja, das ist das erste Spiel, gell? Schau mal, der Pass. Nein, schau mal, der Böller rollt wie er gar nicht sieht. Was sie machen, zum den Ball weg? Der Freddy Schasso, ey, nein. Okay. Jetzt hat plötzlich das Spiel gewechselt. Wo sind wir jetzt da? Im Public Viewing oder was? Geile Flanke, aber Das war ein Eigengoal gewesen. Also ich muss das so sagen, ja, oh ja, das war halb Eigengoal gewesen. Ich tue viele Spieler wegnehmen, weil ich so wild im Zeug rumdrücke. Ja. Nein, das ist gesagt. Ja, nein. Das haben wir selber gemacht. Ja, jetzt das nicht so. ist super gewesen. Oh, So, und jetzt nein. kommt gerade das Nächste. jetzt lassen wir uns da Aha. gehen. Wir sind ein bisschen nervös, die Kroatien. Ja, gut, ist halt auch ein bisschen das Lampenfieber, gell? Ja, gell. Oh, Viele Offside. junge Spieler. Oh. Ja. Du stört das, wenn mein Peter so giert? Ah, in der Aufnahme? Ja gut, das könnte das WD40 aufholen nachher. Das ist meine Handprothese, die so tönt. Das kann nicht. Oh je. Du. Nein! Oh, sorry. Ja gut, das kommt gleich noch. Oh! Hulk! Nein! Abwehrverhalten! Ja. Nein, das Problem. Oh je. Nein! Oi. Nein, keiner ist da. Ei, ei. Oh, Ja, oh. schön. Und lauf, du geile Sau! So, jetzt komm. Tschüss, es geht. Ja, Ja. das war jetzt gewesen. Offside. Unsere Falle funktioniert. Ja, schau mal. Wegen 2 Millimeter. Ich Muckensäckel. gar nicht gesehen. habe. Ah. Oh, schade. Ja, jetzt drücken sie aber die Kroaten. hä? Hey. Ja, verwarnt. Ja! Schön, Jolic. Geiles hier. Warum jubeln? Ah, die Jubeldinger müssen wir wieder in den Griff bekommen. hä? Wie machst du die? Ich weiß auch nicht. Schau da an. Wo bist du? Ja. Special angezogen. Ja, reg dich auf. Ja, ein bisschen Knöpfe drücken. No. So, So, jetzt komm. lecker Spektakel in der ersten Runde der WM. Das gibt's ja nicht. Sekretär nicht. Ah, super Pass. hä? Das Verteidigung ist schon völlig ab der Rolle. Schön gewesen. Neymar hier. Okay, pass auf, gell? Achtung. Oberchen, Oberchen. Achtung, gut. Jetzt kommt schön. Leck du mir, ey. Unsere Leute ist dann einfach... Pass Ja, schön, auf. schön, schön. Nee. Nein. Nein, machen wir! Nein! Schade. Ja, brüll doch, der andere. Was war denn das für ein Schuss? Ja, das ist, ah, ich Hä? Was ist jetzt? Schau, jetzt köpfe ich sie rein. Oh, jetzt habe ich den falschen Knopf gedrückt. Oh nein! Ey, was? Nein. Julio César. Ja. Dritte. Ah, jetzt. Der Gusti. Ja, oh ja. Ja, In die Fresse, du ey. Mich dunkt, wir haben weniger Spieler. Brasilien ist es Hey, so. nein. Oh. Ja, gut, gut. Ja. Hast du gesehen? Halbzeitpfiff, das ist immer so in der Hälfte vom Spiel. Oh, was ist das? Ja, ich würde sagen, recht ausgeglichen. Ausgleichen, hä? Ausgleichen. Bist du bereit? Leck, der Kommentator ist Jahr für Jahr der gleiche. Ist das der Poschi? Ah. Nein, ich mache so immer die gleichen Au! Fehler. Deckst du doch. Aha. Das Kabinettstückchen. Ja. Say no to racism. Leck die Uhr Werbung auf der Seite. Ich würde lieber Pisswasserwerbung sehen. Schön. Ist gut, wenn der Hund aus ist. Ja. Was? Nein! Nein! Jo! Schön! Leck, wenn der Goalie nicht hätte. Gott verdammt. Jo! Oh, ja, verdammt, aber was schau, das straft euch noch schlussendlich. Oh, am Schuld in seiner Laune kann man erkennen, was er gewettet hat. Ja, was ist denn da? Ich habe das Gefühl, wir haben weniger Leute. Ja, juhu, jetzt leckt er mir. Der hat aber ein hohes Selbstvertrauen. Nein, bis sehr gut. Oh nein! Ja, Das ist nicht ein bisschen zu weit her. Ich liebe dumm. Der andere liegt am Boden. Wir schiessen näher. Genau. Ja, der genau. Oh, jetzt ist aber alles in die Hose, ne? Oh. Ja, gut. Das ist Der aber Das ist ein unebener Scheissrasen da. Irgendwie, unsere Verteidigung ist einfach Scheiße. ist nicht so das Wahre. He? Aber ich weiss gar nicht, was sie machen. Rein! Nein, du! Was ist das für ein Schrotttor? Nein, es klappt ja nicht. Skalari, mein Freund! So unschuldig reingekugelt. Das wird das nicht. Public Viewing, was Also, dann hat es gerade den Griff gehabt. Okay. Nein, was Das ist noch ein bisschen rot. Ja, das muss gar nicht in Rot geben. Ja. Man kann noch mal Penalty. Penalty. Goal und Penalty. So, weiter. Geht weiter. Ja, genau, abbrechen. So. Neymar, du. Oh, was bin ich? Wo ist der gewesen? Ich weiß auch nicht. Ja, jetzt müssen wir reagieren. Nein. Eingestürzt Team. Ja, verdammt, die haben geübt zusammen, die Huren Brothers. Ah ja, Dani und Markus sind Brothers, he, das muss man noch erwähnen. Das ist natürlich schon ein Vorteil. Die Sharp Brothers. So, komm, weg. Groß. Bros. Ein Brose. Ja, groß. Jo. Säcke. Ja. So, Cornerball. Cornball. Hardcore. Hardcore. Ja, Nein. der Goal, ja. Du musst gar nichts zu tun. Als ob der nichts zu tun hätte. Ach, der kommt durch. Das ist so. Das ist ja Wahnsinn. Oh. Schön. Das ist Einsatz. Das sehen die Zuschauer gerne. Ah, fuck. Oh nein. Von Seite. Aber hure knapp. Das ist wieder anders als normal. Ja, es ist eine Erneuerung mit der Offside-Linie, hä, irgendwie. Sicher. Ja. Wellenlinie. Gib ab! Ja, Ah. Ja, so, hä, wie lange geht das Zeichen? Cern. 79 ist die. Hey, junger Mann. Kompliment, junger Mann. Dankeschön. Das ist auch ein Freund von mir. Ah. oh, Oh, schön, schön. Und schnell, alles für. Kann man immer noch so offensiver werden? Ja, genau, sehr offensiv. Ja, die Pass kommen einfach nicht mehr. Ja, das ist faul. Ja, komm ey. Sicher. Internationale Härte. Hure weh da. Oh, ja, sehr schön. Fast ins Goal. Sie werden nervös lassen. Und der andere hat schon recht am Boden geschissen. Geschissen? Boden geschissen. Der Goalie. Alles Ja, gut ist war das schon. das? Oh, 85. Komm, zusammenreissen. Jetzt machen wir nur Schiene. Nein. Nein. Ja, Ah, schön. Ah, wir haben gar nicht mehr so viele Chancen mehr gehabt. Ui, das ist ein Schwein. Was da irgendwie so versteckt im Schatten. Oh nein. Ja, ist gut, musst du probieren. Ja. Heb doch deinen Rand. Oh, sorry. Heb das Schlitten. Ja. Nein! Was macht der Schafskopf? Ja, aber ja, nicht. Was? Ist das Foul gewesen? Ah, Ja, das ist du. Extra. Wieso? ja. Jetzt viel Spaß. Ja. Du musst auch schauen, dass du jetzt fest tust. Siehst du? Hey, 90. Komm, ganz weit. Abpfeifen. Nein. Jawohl. Komm, alles führen. Goal, die führen. Ja, nein. Yeah. Ja gut, ich mag es den Huren Brasilianer schon gewinnen. Yes. Ja, komm. Yes, yes. Hast du das Resultat richtig? Gut gekommen. Schulti, jetzt kommt der Schulti, was hast du gerettet? Später, ich werde immer auf dich kommen. Ah, sorry. Tja, Das das muss ich wieder noch, weißt du, Längere Pause, das bringt's nichts. Also der Schuft hat seine Wette verloren, hat auf Kroatien gewettet. Nice. Aber wir möchten jetzt Brasilien natürlich gewinnen, dass sie das Eröffnungsspiel gewonnen haben von der WM. Und ja, ich hoffe, ihr schaltet morgen auch wieder ein, wenn es heisst Topspiel, played by Spritey Fox. Ciao zusammen! Ciao.